Hallo meine lieben Gemarco-Fans, diesmal darf ich euch wieder die Aktion vorstellen und zwar ist das Auf uns und den Moment unsere Weihnachts- und Silvesteraktion und diese begleitet euch bis ins neue Jahr hinein. Und was ist wichtig zu Weihnachten, Silvester, wir haben oft unseren Kamin an. Da kommt auch schon unser Super-Set im Angebot, unser Echex-Gel mit dem Profituch. Und da sprüht ihr einfach nur die Kaminscheibe ein. Lasst es einmal einwirken und wir gehen schon zu unserem nächsten. Nachdem wir unseren Couchtisch auf Hochglanz gebracht haben, können wir einfach hier den Ruß von unserer Kaminscheibe mit unserem Profituch abnehmen. Das Ganze habt ihr für 12% Ersparnis für 18,90 €.